Da ist der Draht. So, jetzt bügen wir aus dem Draht einen Haken und dann bringen wir die Schnur dran. Super! Und auf den Haken stecken wir ein Stück von dem alten Brot. Und jetzt ab ins Wasser. Michi, schau mal, da beißt schon einer an. Der muss mindestens so viel Hunger haben wie ich. Komm, hilf mir, die Schnur reinzuholen. Aye, Captain. Oh, besonders gross ist er dann nicht gerade. Aber ein Fisch ist ein Fisch. Hey Sharky, darf ich auch mal? Ich habe noch nie gefischt. Ja, mach nur. Ein Stück Brot auf den Haken und ab ins Wasser damit. Es ist gar nicht lang gegangen und es hat schon wieder ein Fisch angebissen. Abwechslungsweise werfen der Scharki und der Michi die Fischruten aus und schon gleich haben sie fein einen Haufen kleine Fische auf dem Schiffsdeck. Die kleinen Fische. Wenn wir einen grossen Fisch fangen wollen, dann brauchen wir einen grösseren Haken. Hey, ich habe eine super Idee. Wir fischen mit dem Anker. Meinst du, das geht? Aber klar, meine Ideen funktionieren immer. Wir knoten das Ende vom Ankertau an die Reling, spiessen das Brot auf. Ja, das Ganze? Sicher! Wir wollen doch einen richtig grossen Fisch fangen. Da muss der Köder schon ein bisschen ein Brocken sein. So. Und jetzt ab damit ins Wasser. Ein paar Minuten war es ruhig. Aber dann, ganz plötzlich, zieht es so stark am Seil, dass das Boot fast umkippt. Au! Hat da einen angebissen! Michi, du musst mir helfen, das Seil zu holen! Und zusammen! Hau ruck! Hau ruck! Hau ruck! Es geht nicht, der Fisch ist zu gross. Jetzt taucht er auf! Da vorne ist er! Jesus, Michi! Das ist Ein Haifisch! Hilfe! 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 Wir müssen sofort die Seile lösen, sonst kentern wir! Es geht nicht, der Knopf hat's fest. Michi, komm nach Steuerbord! Wir brauchen das Gegengewicht! Aye, Captain. Ratte, Coco, ihr müsst uns helfen! Beissen die Seile durch, sonst sind wir verloren! Was ist mit meinen Ohren? Seile durchbeissen! Schnell! Der Coco und die Ratte machen sich an die Arbeit. Der Coco mit seinem scharfen Schnabel und die Ratte mit ihren Nagezähnen. Der Scharki und der Michi lehnen sich Steuerbord weit über die Reling, dass das Schiff nicht umkippt. Endlich ist es geschafft. Das Seil lässt gehen. Das Schiff richtet sich wieder auf und schaukelt noch ein paar Mal sanft hin und her. Oh, das war knapp. Coco, Ratte, ihr habt uns gerettet. Aha, und? Wie sagt man? Wie? Was? Aha, so, ja, danke. Vielen Dank. Vielen Dank! Vielen Dank! Du, Sharky, du hast ja richtig zittert vor Angst. Was habe ich? Nein, ich habe nicht. Ich habe nur ein bisschen zittert vor Anstrengung. Jawohl, ich habe nie Angst. Ich bin der Scharki. Der Schrecken der Meere. So ein kleiner Hai macht mir doch keine Angst. Ich habe sogar schon mal mit dem Hai einen Ringkampf gehabt und der ist mindestens dreimal so groß gsi. Das war ein Hammerhai. Der hat mit seinem Hammer so laut an die Bordwand gehämmert, dass ich nicht schlafen konnte. Da bin ich ins Wasser hineingekumpelt und habe ihn mit bloßen Händen gepackt und so lange geschüttelt, bis er Reis ausgenommen hat. Jawohl. Und einisch habe ich sogar einem weißen Hai schwarze Streifen auf den Körper gemalt. Ah, der sieht jetzt aus wie ein Zebra, das schwimmt. Das glaube ich dir nicht. Das hast du doch jetzt gerade erfunden. Nein, habe ich nicht. Das ist wirklich wahr. Ah, so ein Quatsch.